Hallo und herzlich willkommen im Applikationslabor von Hunterlab Europe. Mein Name ist Elisabeth Schlegel und ich gebe Ihnen heute einen Einblick in die Farbmessung mit unseren Geräten. Mit dem Spektralfotometer Aeros von Hunterlab können Sie ganz einfach und exakt die Farbe von Kaffeepulver und Kaffeebohnen bestimmen und vergleichen. Insbesondere können Sie sich dabei die Farbwerte in den handelsüblichen SCAA-Indizes anzeigen lassen oder auch mit dem Hunterlab Coffee Color Index, den Sie speziell auf bisher verwendete Skalen anpassen können. Vor der Messung oder zumindest einmal am Tag wird das Gerät mit der Kalibrierungsbox durch das Messen der schwarzen und der weißen Kachel kalibriert. Anschließend wird die Kalibrierungsbox wieder entfernt und beim Auslösen einer ersten Testmessung stellt das Gerät automatisch die richtige Höhe des Sensors über der Probe ein. Dann verschiebt man den Sensorkopf etwas nach hinten, so dass er sich über dem Rand der Probenschale befindet und während der Drehung des Tellers eine Messfläche von bis zu 144 Quadratzentimetern aufnimmt. Als Voreinstellung hat man auf dem Display die Farbwerte L-Stern, A-Stern und B-Stern. Darüber hinaus kann man nun über die Einstellungen und die Farbskalen bei den Indizes im Menü noch den gewünschten Index, hier zum Beispiel den Gourmet-Index, auswählen. Um eine gleichmäßige Oberfläche der Probe zu erhalten, wird das Kaffeepulver einfach randbündig abgestreift. Jetzt setze ich die Schale auf den Drehteller, wo sie zentriert einrastet, und löse die Messung über den grünen Button mit dem Blitz aus. Nun werden in 5 Sekunden 35 Messblitze aufgenommen und automatisch zum Ergebnis gemittelt und angezeigt. Hier hat man also einen SCAAG-Wert von knapp 45. Man kann am Aeros auch eine gemessene Probe als Standard festlegen, den ich hier Kaffee 1 genannt habe, und dann weitere Messungen direkt über eine Pass-Fail-Anzeige vergleichen. Hier gebe ich für den Index SCAAG einen Toleranzbereich von minus bis plus 1 an und aktiviere die Pass-Fail-Ansicht. Wenn ich dann für eine zweite Probe die Messung auslöse, erkennt man sofort, dass Probe 2 mit einem anderen Gourmet-Wert immer noch im Toleranzbereich liegt. Alternativ zur Easy-Ansicht, in der immer die letzte Messung angezeigt wird, kann man auch die Farbwertetabelle wählen, in der alle Messungen übersichtlich untereinander dargestellt werden. Mit dem Spektralfotometer Aeros von Hunterlab können Sie also die Farbe gemahlenen Kaffees ganz einfach und exakt bestimmen und vergleichen. Für weitere Informationen oder ein konkretes Angebot kontaktieren Sie uns bitte gerne.